Schöne Nachrichten von Musiker Eminem Die Tochter des Rappers ist vor den Traualtar getreten und hat in den sozialen Medien nun bezaubernde Schnappschüsse ihres großen Tages gepostet. Nachdem Alaina Scott, 30, bereits im Dezember 2021 ihre Verlobung mit Matt Möller öffentlich gemacht hat, war es nun endlich soweit. Eminems, 50, Tochter hat ihrem Liebsten am 9. Juni 2023 das Ja-Wort gegeben. Auf ihrem Instagram-Account teilt die frisch vermählte jetzt Impressionen ihrer Hochzeit. Eminems Tochter Alaina Scott hat geheiratet. Alaina Scott und Matt Möller haben sich in ihrer Heimat Detroit, im US-Bundesstaat Michigan, die ewige Liebe geschworen, wie aus ihrem Instagram-Beitrag hervorgeht. Darin teilt die 30-Jährige mehrere Aufnahmen von ihrer Trauung. Ein Bild zeigt sie mit ihrem jetzigen Ehemann auf dem Dach eines Hochhauses, ein anderes zeigt. Wie das Paar seine Eheringe in die Kamera hält Auch ein Foto von Alainas und Matt's erstem Tanz als frisch verheiratetes Paar darf in der Galerie nicht fehlen. Außerdem posieren die Verliebten für einen Schnappschuss mit ihrer Hochzeitsentourage. An dem wichtigen Tag bekommt Alaina natürlich Unterstützung von ihrer Schwester Hayley Jade Scott, 27, die sich neben der Braut positioniert hat. Papa Eminem ist auf den Fotos nicht zu sehen. Allerdings taucht der Rapper grundsätzlich nicht auf den Social-Media-Accounts seiner Töchter auf. Gut möglich also, dass er zugegen war und sich nur nicht hat ablichten lassen. 9. Juni 2023 Einfach einer der besten Tage meines Lebens in diesem Leben und im nächsten. Meine Seele wird immer deine finden, schreibt Scott. In ihrer Instagram-Story gewährt Scott zudem einen Einblick in ihre Hochzeitsfeier. Ihre 125 Gäste haben an einer opulent und dennoch schlicht gedeckten Tafel im Freien bei einem Abendessen unter dem Sternenhimmel diniert. Eminem hat zwei Töchter, Alaina und Hayley. Hayley ist Eminems leibliches Kind, das aus seiner Beziehung mit Kimberly an Scott, 48, stammt. Nach dem Tod von Kimberlys Zwillingsschwester Don zogen Eminem und Kimberly ihre Tochter Alaina groß und adoptierten sie. Außerdem hat der Musiker ein weiteres Adoptivkind. Stevie ist das Kind von Kimberly und somit Haileys Halbschwester. So romantisch war der Heiratsantrag. Mit romantischen Fotos machte Alaina Ende letzten Jahres ihre Verlobung offiziell. Auf dem ersten Bild sieht man ihren Verlobten Matt, wie er ganz traditionell vor seiner Liebsten kniet und um ihre Hand anhält. Auf dem zweiten Bild gibt sich das Paar einen liebevollen Kuss. Anschließend präsentiert Alaina stolz ihren Verlobungsring. Mit einem Gläschen Sekt stößt das frisch verlobte Paar in einer Traumkulisse an, über den Dächern von Detroit bei strahlend blauem Himmel. Dieser Moment, dieses Leben, hundertmal ja, schrieb sie zu ihrem Beitrag und fügte ich liebe dich hinzu. Jetzt hat Alaina Scott ein weiteres Mal ja zu ihrem Matt gesagt. Jetzt hat Alaina Scott ein weiteres Mal.